Und damit hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Part Lego Marvel's Avengers. Und jetzt haben wir gerade mit dem Taxi. Letztes Mal haben wir auch genau bei dieser Stelle aufgehört, oder? Da haben wir eben und ui, ist der Taxi schnell. Oh, möglichst ohne niemand überfahren. Wow, habt ihr das gesehen? Und so der allererste Autounfall. Ui, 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 ui. Agent Carlson fällt voll mit einfach. Ey, geh weg, Auto. Ohne Kriminelle wäre Ui, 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 was ist denn das? Ah! Voll cool! Das ist ja wie in Lego City Undercover. Einfach, ja, dass jetzt Standlampen sind bei Lego Spiel. Oh! Oh, das ist Charaktere, für das man sich seine Mission nachher wahrscheinlich suche ich dort einen speziellen Charakter. Also ich muss sagen, ich finde die Stadt schon Wir müssen recht unsere schön. Helden zu vergebenen Zielgruppe wirklich nochmal überdenken. Wirklich eine schöne Stadt. Oh, komm her! Ich möchte ein Selfie machen und es meiner Großenkelin zeigen. Oh. Kommst du auch mit? Gehen wir lieber in unseren Taxi wieder rein. Ist das sogar besser gewesen? Hey! Hey! Geh weg! Wir müssen unsere Helden zu vermieten Zielgruppe wirklich nochmal überdenken. Ah, ich glaube, auch ein bisschen zurück müsste man jetzt schon gehen. Ah! Ui, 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 ui. Was ist denn da drin? Ich werde herausfinden. Ah. Vielleicht interessiert 100%. Wenn man ja auch bestimmt machen, 100%. Aber als allererstes gehen wir in einen Shuttle rein. Cool. Der Tesseract wäre in jedermanns Händen gefährlich, aber in Lokis? Ich möchte gar nicht wissen, was er mit dieser Macht anstellen könnte. Das Chaos, das er dieser Welt bringen würde, wäre bestimmt kein harmloser Spaß. Warum will er ihn überhaupt? Ist sein Zepter nicht schon stark genug? Hoffentlich kann unser kleines Expertenteam ihn aufspüren, ehe es zu spät ist. Ich meine, wenn es keine Umstände macht. Nein, nein, schon in Ordnung. Es sind sehr alte Karten. Hab Jahre gebraucht, bis ich alle zusammen hatte. Fast neuwertig. Leichter Gelbstich an den Rändern. Wissen Sie, es ist eine sehr große Ehre, Sie an Bord zu haben. Ich hoffe, ich bin der Richtige dafür. Oh, das sind Sie. Absolut. Agent Romanoff, wir kommen mit Captain Rogers an Bord. Bereiten Sie die Landebahn für die Landung vor. Oh, es ist ein Level. Jetzt zerstören wir lieber alles. So. Ah, sie ist da noch nicht gestorben. Oh, voll blöd. Jetzt kann sie nur so kämpfen im Moment mit Mit der Pistole. Wie blöd. So ist es doch mega langweilig. Ja, also ich habe mir schon immer so ein Lego Marvel Superheroes Game und so weiter gewünscht. Weil ja halt, ihr wisst ja schon, glaub's nicht. Wieso? Ich habe gelesen, ich habe einfach dann zwei im Fall in Lego Figuren. Sehen so cool aus in Lego, finde ich mal. Ist das nicht eine gefährliche Farbe eigentlich? So, mega viel sagen, das ist eine gefährliche Farbe. Wenn wir das Landefeuer nicht einschalten können, wird hier in nächster Zeit so schnell niemand landen. Shield hat viele Geheimnisse, ich weiß. Aber naja, ich bin mir nicht ganz sicher, wer die Idee hatte, eine der Sicherheitskameras mit der Steuerung des Landefeuers zu verbinden. Also, erstens will ich alles kaputt machen. Boom, boom, boom. Hat so viele Sachen, die wir da jetzt damit machen. Ach Leute, was soll das? Können die Ölfässer bitte nicht auf dem ganzen Helicarrier-Deck verschüttet werden? Vorsicht bitte, das würde schlimme Flecken hinterlassen. Außer man ist komplett in Schwarz gekleidet. Erste Turban nicht empfangen, wie blöd. So, gut. Da. Es gibt übrigens auch den Lego Helicarrier als ganze Lego Set. Ja, ich weiß, ihr denkt, es ist schon ein bisschen komisch. Geradeaus. Das sieht nach einem weiteren gefährlichen Dilemma aus. Aber da habe ich leider nicht. So. Oh je, wenn der Quinjet wegen mir nicht landen kann, dann wird aus Direktor Fury Direktor Fuchsteufelswild und aus mir Direktor Arbeitslos. Moment, da stimmt was nicht. Shields neuer Landesignaloffizier zu Ihren Diensten. Oh, Hätte ich nicht vor kurzem meine offiziellen Shield-Signalfahnen verloren. Der nächste Quinjet könnte nämlich jede Minute landen. Können Sie mir helfen, sie zu finden? Signalfnen verloren. Oh. Oh. Dann machen wir zuerst das mit dem Öl. Wichtiger nämlich. Wenn ich doch nur, keine Ahnung, etwas Spezielles von Shield hätte, das meine Fahnen orten könnte. Das wäre wirklich sehr, sehr hilfreich. Ui. Toll, es geht aus das dann. Warte schnell. Ich muss alles holen. Weil jeder Einzelne das erzählt, das wisst ihr ja bestimmt schon. Das Ding ist eben so schwer zum Steuern. So, ich bin jetzt da richtig konzentriert. Und jetzt auch halten. Hey, danke! Das Deck ist nun schön sauber. Fast so gut wie neu. Hätte nicht gedacht, dass man seine Spiegelung im Beton sehen kann. So gut. Dann da reingefahren. Gut. Das nächste Lego-Spiel, oder das, ja, das Neueste, nicht das Neueste. Weil ja, du steckst das Neueste. Das Neueste. Lego-Spiel ist das ja auch, momentan. Stand aber nichts in den letzten Bulletins. Ah? Muss jetzt putzen. Mit einem Schwamm. Für die Bestrafung, dass du nicht gut geparkt hast, oder? Stimmt. Ah, es gibt leider keine mehr. Ich habe sowieso nur einmal das. Kann ich voll schon kaum. Da. Da wohl noch nicht. Mach mal seine Mission. Shields neuer Landesignaloffizier zu Ihren Diensten. Hätte ich nicht vor kurzem meine offiziellen Shield-Signalfahnen verloren. Der nächste Quinjet könnte nämlich jede Minute landen. Können Sie mir helfen, sie zu finden? Okay, finde ich halt. Ja. Ich hätte nie den Bruce Banner. Sie. Puh. Nun stehe ich im Rampen. Signallicht. Ja. Hoffentlich weiß ich noch, wie es geht. Habe ich eigentlich erwähnt, dass das mein erster Arbeitstag ist? Ja, bla bla bla. Hauptsache, du bist jetzt so. Mach mal noch das Letzte für da. Also, überhaupt wir da machen. Ich finde der Captain America noch cool im Fall. Aber wieso sind wir nicht in der Luft, sondern mehr? Eigentlich sollte doch immer der Helicarrier in der Luft sein. Aber wohl ist da nicht der Fall. Da ist nicht zerstört, oder? Nein. Komm, noch zweimal geht's. Oh, Liegestützen. Gut. Also ist auch gut fürs Training, wenn man Training macht. Ich bin doch offiziell von Shield, also ich bin schon länger von Shield. Das sieht nach einem weiteren gefährlichen Dilemma aus. Juppie, Minikit! Wie viel blaue Stats gesammelt? Gut gemacht. Wenn Sie schon mal hier sind, wie gefällt Ihnen das Willkommensbanner für Captain Rogers? Schick, oder? Oh, doch runter. Da kommen sie schon. Agent Romanoff, Captain Rogers, Ma'am? Hi, Sie werden auf der Brücke gebraucht für die Modulation. Bis gleich. Es hat ganz schön für Wirbel gesorgt, als man sie im Eis gefunden hat. Coulson wäre fast in Ohnmacht gefallen. Dr. Banner. Oh ja, hi. Die sagten schon, sie wären dabei. Es heißt, Sie könnten den Würfel finden. Ist das alles, was man über mich hört? Nur das interessiert mich. Achtung, hier spricht Agent Hill. Die gesamte Besatzung sofort auf Station und bereit machen zum Abflug. Ich wiederhole, die gesamte Besatzung sofort drin melden. Gentlemen, Sie sollten dann vielleicht langsam mit reinkommen. Das Atmen wird hier gleich schwerfallen. Ist das ein U-Boot? Kein Witz, ja? Die setzen mich unter Wasser in einem Metallbehälter, der unter Druck steht? Gentlemen, Wir haben einen Treffer. Position? Stuttgart, Deutschland, Königstraße 28. Er versteckt sich nicht gerade. Captain, Ihr Einsatz. Kniet nieder vor mir. Ich sagte, kniet nieder! Nicht vor so einem Fiesling wie dir. Seht euch diesen Mann an. Er soll euch als Exempel dienen. Der Soldat. Der Mann aus einer anderen Zeit. Ich bin nicht der, der altmodisch ist. Loki, wirf die Waffe weg und ergib dich! Agent Romanov, vermissen Sie mich? Du bist dran. Es verlangt euch nach Unterwerfung. Was jetzt? Es gibt keine Version der Geschichte, in der du gewinnst. Tun Sie uns nichts! Die blendende Verlockung der Freiheit. Hey! Das reicht. Was ist passiert? Tut mir leid. Ihr alle werdet vor mir niederknien. Nimm's nicht zu schwer. So, weg mit dir. Der Star Trek sieht ja eklig aus mit den Loki-Sachen. Nein. Cool, total cool, dass wir einfach da jetzt in der Stadt am Kämpfen sind. Lass nicht reinkommen. Es ist zu gefährlich. Seht ihr? Alles wird zerstört. Es wird zu gefährlich werden. Was wenn ihr zu jetzt da sitzen werdet? Hä? Das will ich euch rausfördern und gleichzeitig. Und das wäre nicht gut. Gut, ja. Ich glaube, wir haben die schon gewarnt. Viel Mini-Kits haben wir. Eine. Der Buggy, der ist auch ein bisschen cool gewesen. Der also vom letzten Part, meine ich. Der Buggy, meine ich. Ich habe gefunden, der ist schon richtig cool. Wow. Was die Versicherung wohl dazu sagt? So. Es ist etwas, was wir nicht können, das weiß ich, aber ich werde später jetzt gerade trotzdem zusammenbauen, bekommen wir aber mindestens das, oder? Warte mal. Jetzt zusammen. Ah, da kann man nicht fliegen. Blöd. Wie alle so schreien, das sieht doch ein bisschen cool aus. Ja, das sieht auch wirklich cool aus. Also, besser gesagt. Ja, wirklich mega cool sieht es aus. Wenn sie richtige Gesichter benutzt und die mit der Glatze sind vor allem cool. Nein. Da bekommen wir ein Mini-Kit, wenn wir alles dazu sammelt. Ui. Naja. Oh, stimmt wohl. Gut. Hat nochmal Stats, gell? Ich glaube, wir haben fast alles zerstört. Kann man über die Logis fliegen? Ah, da drüber laufen. Total gut. Ah, das kann man nur aufmachen mit eben halt der Fähigkeit, die wir nicht haben. Mal schauen, mit wem. Coulson hier, was brauchst du? Ach, den brauche ich den halt schon. Was? Da kann man nicht spielen. Oh, bestimmt auch teuer. Oder? So. Muss ich ein bisschen weiter sprechen. Entschuldigung, weil ich fast nicht spreche. Es ist eben, weil es so interessant ist einfach für mich. Für euch wahrscheinlich auch. Eben halt, ja. Aber doch da zum I. Nicht ganz. Shield! Das erfordert womöglich mehr als nur Zertrümmern. So, schön weiter zerstören. Dass wir da auch alle Stats bekommen, oder? Ich meine, was ist ein Level, wo kein Stats hat? Wir sind dort kein Level, oder? Oder, Herr? Habe ich recht? Ich glaube, ich habe sogar recht. In dem Spiel ist es auf jeden Fall ein bisschen einfacher, oder Avenger werden. Knie nieder. Nicht heute. Ich sage, ich will nicht niederknien. Dann will ich das auch nicht. Auch egal. Aber dann hat sie gesagt. Nein, ist nicht egal. Ich will nämlich alle Stats sammeln. Ah. Hat er was gesagt? Kein Wort. Schaffen Sie ihn her. Hat einen ganz schönen Bums am Leib. Naja, Sie sind ja auch noch ziemlich rüstig für Ihr Alter. Fury hat mir nicht gesagt, dass Sie dabei sind. Ja, Fury erzählt Ihnen so manches nicht. Wo ist der Tesseract? Ich dachte, du wärst tot. Hast du getrauert? Wir alle. Unser Vater. Dein Vater. Jetzt hör mir gut zu, Bruder. Ich bin ganz Ohr. Das hier ist zu groß für dich, Mann aus Metall. Wenn er den Würfel rausrückt, kriegst du ihn. Aber bis dahin. Steh nicht im Weg. Tourist. Boah, cool. Der Level geht trotzdem noch weiter. Fischspinne. Und das paar Spinnenwebe. Okay, Stats geben. Gemein. So gut, alles zerstören. Da jetzt das zerstören. Das. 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 So. Fast haben wir es geschafft. Ja, Father Avenger. Warte, was heißt es? Eure Mutter gewahr, dass ihr mit den Vorhängen spielet. Hey! Das reicht. Leg den Hammer weg. So toll, toll, toll. Ui. Soll ich das jetzt echt machen? Vielleicht für mich selber, oder? Das macht ihm nichts. Okay. Dann machen wir es halt jetzt. Hey! Hey! So, nimm das. Das. Ach, oh nein. Da ich ja Lego spielen weiß, alle gute Dinge sind drei. Gut. Hä? Doch wieder die. Ha. Die verschiedene Weise, der viel wird viel die Spinne. 4 von 5. Oh, jetzt kommt der große Kampf gegen Tod, oder? Cap, du bist doch schlau, oder? Wieso muss alles Iron Man machen? Das nervt mich wirklich. Ich weiß, jetzt bin ich Captain America. So gut. Das reicht jetzt. Ich weiß nicht genau, was du hier vorhast. Ich bin hier, um Lokis Pläne zu vereiteln. Dann beweis es. Und leg den Hammer weg. Ich soll den Hammer weglegen? Sind wir dann hier fertig? Shark, irgendwas. So, cool. Wir haben jetzt richtig viel Stats. Richtig viel Stats. Wir haben es geschafft. Excelsior! Bruce Banner. Captain America. Iron Man. Mark 6. Stan Lee haben wir nicht gerettet. Geschichte fortsetzen, ja, gerne. Kann ich ja nur. Nur falls es noch nicht klar ist. Wenn du das Glas auch nur ankratzt. 30.000 Fuß, geradewegs nach unten, gefangen im Käfig. Ameise? Stiefel. Er wächst einem langsam ans Herz, hm? Thor, wie ist sein Plan? Er hat eine Armee, die Chitauri. Er will sie gegen euch in die Schlacht führen. Als Gegenleistung für den Tesseract. Warum hat Loki sich fangen lassen? Wir sollten uns nicht so sehr auf Loki konzentrieren. Der Typ tickt nicht richtig, man riecht förmlich, dass er wahnsinnig ist. Loki ist irrsinnig, aber mein Bruder. Er ist adoptiert. Ich flieg sie nach Portland. Die Liebe am Leben erhalten. Iridium, wofür brauchen die Iridium? Das ist ein Stabilisator. Hab nur ich die Aufgaben gemacht? Nichts für ungut, mein Lieber. Hast einen fiesen Schwinger. Banner? Hey! Sind Sie irre? Jeden hier auf dem Schiff in Gefahr zu bringen, ist nicht lustig. Behalten Sie das Problem im Blick, Mr. Stark. Denken Sie, das tue ich nicht? Warum hat Fury uns geholt? Warum jetzt? Warum nicht früher? Was verschweigt er uns? Sie denken, Fury hat Geheimnisse? Damit sollte ich mich mal näher befassen, sobald mein Entschlüsselungsprogramm alle gesicherten Dateien von SHIELD dekodiert hat. Ich bin mir nicht sicher, ob wir hinter Direktor Furys Rücken herumschnüffeln sollten, Cap. Ich meine Captain Rogers, Sir. Wir möchten alle Agenten daran... Man sollte aus meinem Leben eine Fernsehserie machen. Ich würde sie mir ansehen. So gut. Dann halt, da wir ja von SHIELD sind, können wir das auch machen. Das ist eine ziemlich verdächtige Kiste mit einem großen Schloss dran. Aber nichts, womit ein Vibraniumschild nicht fertig wird. Gut, dich dabei zu haben. Sind wir hier fertig? Puh, für einen Moment dachte ich, wir wären auf ein paar streng geheime Hydra-Waffen oder sowas gestoßen. Gut. Das allererste ist fertig. Was hast du mit Agent Barton gemacht? Äußerst entzückend. Deine Welt auf Messers Schneide und du feilschst um einen Mann. Du bist ein Monster. Oh nein. Das Monster hast du hergeholt. Also, Banner, das ist dein Plan. Nur Waffe. Gut. Gehen wir weiter rauf. Könnte sich ja natürlich auch raus teleportieren. Aber er das nicht macht, besser für uns. Mist! Ich dachte wirklich, wir hätten Agent Coulsons geheimen Vorrat an Captain America Sammelkarten entdeckt. Entschuldigung, Sir. Ich bin auch ein großer Fan. Finden Sie eigentlich alles lustig? Dieses Loki einfach rumrennt, also rumläuft und rumlacht, oder? Findet ihr das nicht lustig? Shield Helicarrier. So. Und deshalb auch Stufe 6 Agenten zur Verfügung stehen. Nee, nee. Gut. Was sind eigentlich Untertitel? Optionen. Wiederton an. Geräuschlaut. Ich glaube, wir machen die Untertitel trotzdem nicht an. Hey, hinter dieser Tür ist noch eine verschlossene Kiste. Oh, da gibt's wie immer wieder. Charaktere erstellen. Juppie. Ich glaube so. Da morgen der Abgeordnete vorbeikommt, sollten Sie So. Ja, er gehört zu der Partei, die wir nicht mögen. Nein, Sie dürfen weder Büromaterial noch persönliche Gegenstände benutzen, um ihm Ihre Meinung über seine Wirtschaftspolitik mitzuteilen. Violett. Gar keine. Der. Der. Und Z O. Wie heißt das jetzt? Japstieca. Japstieca. Oder Gesicht. Oh, jetzt hat er gerade doch gleich wieder so ein Klaus ausgesehen. Oder Captain America's. Captain America. Captain America Age of Ultron. Dann haben wir Captain America Classic. Ich glaube mir nicht. So toll. Es ist so cool, wie man sich das kann. Ui. Vielleicht solltest du deine Dienste in Rechnung stellen. Aber sag dem Direktor nicht, dass das von mir kam. So. Ah. Warum hat das nur jemand hier aufbewahrt? Nur noch zwei. Es ist ja komplett sicher, gerade im Moment, finde ich. So, dann alles so und das so zusammenbauen. Okay, wenn Shield wirklich etwas verheimlicht, dann bin ich mir zu 100% sicher, dass es, was auch immer es ist, hier drinnen ist. Vielleicht. Nein, hier ist nichts Beunruhigendes. Bei dem anderen oder im letzten. Ich habe mich geirrt. Die Welt hat sich kein bisschen verändert. Sie haben eine Bombe am das nächste Fehler zeigen. Oh, die ist ein pinkes dort. Also schaut, dass ihr da nicht verpasst. Kapiert? Sehr beeindruckende Zelle, was? Ich meine, Banner wird sich bestimmt nicht einfach so zum schlechtesten Zeitpunkt in den Hulk verwandeln. Aber man kann nie wissen. Wie dem auch sei. Sie hält uns auch einen gewissen Gott des Unfugs vom Leib. Konzentrieren wir uns jetzt darauf, den Tesseract ohne weitere Ablenkungen zu finden, okay? Was machen Sie, Mr. Stark? Sie haben die Aufgabe, den Tesseract zu finden. Das tun wir. Das Modul läuft und sucht nach der Gamma-Signatur. Dann haben Sie Ihren Würfel wieder. Was ist Phase 2? In Phase 2 benutzt Shield den Würfel zur Waffenherstellung. Haben Sie davon gewusst? Wollen Sie sich vielleicht lieber aus diesem Umfeld zurückziehen, Doktor? Loki manipuliert Sie. Ich hätte gerne gewusst, warum Shield den Tesseract benutzt, um Massenvernichtungswaffen herzustellen. Transport 66 Bravo, bitte Bestätigungscode übermitteln. Schwein. Haben Sie, over. Söldner, die unseren bösen Plan ausführen. Over. Captain America ist also eine Bedrohung. Ihr alle, seid ihr Jungs wirklich Ihr so seid so naiv? stumpfsinnig. Shield überwacht potenzielle Bedrohungen. Kleingeister Mann in der Rüstung. Was sind Sie ohne das Ding? Genie, Milliardär, Philanthrop. Ihr misstraut euren Besten so sehr. Entschuldigung, kommen wir auf euren Planeten und springen alles in die Luft? Und Sie sollten jetzt lieber gehen. Tut mir leid, Kinder, ihr kriegt meinen Partytrick doch nicht zu sehen. Oh. Bruce, kämpfen Sie dagegen an. Ist doch alles okay, oder? Oh, ich glaube, sie wollen von uns. Ah, das ist weit nicht. Ah! Irgendwann eine Sequenz. Gut. Da geht's um Leben und Tod. Jetzt gerade, finde ich. Ah. Wir sind nicht deine Feinde, Banner. Denk nach, versuch es. Ah. Ui. Kampf gegen ihn, Tod. Ich glaube, das sieht nicht richtig gut Ende von der Tod. Für den Hulk wird es ein bisschen gut Ende von der Tod geht nicht, weil der Hulk kann ja nicht sterben. Evakuieren Sie den unteren Hangarbereich. Soll das lustig sein? Ui. Rätsel, etwas mit Rätsel zu tun. Verletzung des Sicherheitsbereichs. Feindliche Kräfte in Shield-Uniformen. Alle Durchgänge absichern. Es wird noch schöner. So, alles schön zerstören. Sehen Sie mich an. So. Alles schön zerstören. Sehe ich auch überhaupt nicht. Sie zeigt nur, dass jemand Stutzi sammelt. Ui, jetzt müssen wir noch besiegen von denen. Ich glaube eben, die Action fängt eben gerade an, glaube ich. So, eben. Unsere Systeme lahmgelegt. Befehl zur Arrestebene. Hört mich jemand? Hier Agent Romanoff. Hab verstanden. Und? Kann doch Fehler. Total cooler Angriff. Ui. Eigentlich kämpft Nick Fury ja fast nie. Toll. Wird es gehen? Ui. Vielleicht habe ich so verdient. Sie müssen wegtreten. So. Und dann alles schön zerstören. Und die Sache einsammeln, also Stats. Dann kriegt man ja 500%. wenn man am Kämpfen war. Oh. Den Anzug anziehen. Ja. Turbine 3. Wir treffen uns da. Escort 6-0, Kurs auf Wishbone und feuern! Halten Sie Abstand! Stanley, zu Ihren Diensten. Warum lande ich nur immer wieder in der Patsche? Das ist Hilfe! Hilfe! Sieh mir euch das an. Sie müssen rüber zu der Kontrolleinheit und mir sagen, welche Relais überlastet sind. Was jetzt? Mal sehen, was wir haben. Und irgendwie habe ich das Gefühl, unsere Raumschiff, also unsere nicht Raumschiff, unsere Helicarrier wird abstürzen, habe ich das Gefühl. Oh. So. Kommt, Jungs. Wir sind alle auf derselben Seite. Na, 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 na. Der Spot ist, glaube ich, viel kühler gewesen, weil die haben ja, coole Musik gehört, mindestens. Oder? Das ist eigentlich das Einzige, was zählt. Das sind Videospiele mega gute Musik hat. Na, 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 na. Oh, dü. Oh! Es verschiedene Mark. Mark 6, Iron Man, Iron Man, Mark 6, Iron Man Mark 43. Ah, cool, habe ich gar nicht gewusst, dass sie gebaut haben. Richtig cool. Danke. Ah! Komm weg! Unten. Autsch. Das tut bestimmt weh. Ich will gar nicht fragen, ob es weh tut. Ich weiß, es tut weh. Tut halt, was nötig ist. Boom. Ja, das war für dich nötig gewesen. Boah, voll cool. Mega cool, wirklich. Ich finde, der Angriff von Captain America ist, glaube ich, das beste Angriff. Ja, der beste. Wie fühlt man sich so als Genie? Wie man sich als Genie fühlt, weiß ich nicht. Sag doch Jarvis oder so. Gut, wenn der Thor mit dem Hulk tanzt, Black Widow vom Hulk wegrennt, wo eigentlich schon lange mit dem Thor am Tanzen ist. Ja. Und Nick Fury und Maria Hill am Kämpfen sind zusammen. Sie sind mehr sich um die Turbine kümmern. Noch wichtiger, sonst stürzen wir ab. Aber da haben wir einen gefährlichen Job. Was wenn wir da runtergeschlagen werden, so tschua, wenn wir da runtergeschlagen werden, dann nicht mehr zu sich kommen. Also eigentlich, ich meine, das ist eigentlich ein, wenn wir ja in dem Spiel schon länger tot. Wow, was zum... Ich wiederhole, hören Sie mich. Stan Lee ist so cool. Ich kann nichts mehr überraschen. Ich kann nichts mehr überraschen, habe ich recht. Hey! Das reicht. Pantomimisch haben wir jetzt gerade alles gemacht irgendwie. Wow. Ha ha ha. Boom, yeah! Oh oh. So müssen die denn hypnotisiert sein? Und wir werden nicht hypnotisiert, oder? So gut. Wahre Avenger. Boom. Abgeworfen, juppie. Los, komm. Nimm's nicht zu schwer. Und nimm das. Und du nimmst das. Läuft durch irgendeine Form von Elektrizität. Haben Sie schon mal recht. Er ist praktischer, als man denkt. So, boom. Abgeworfen. Okay, die Relais sind intakt. Was sollen wir machen? Ich gehe da rein und kurbel es an. Stark, wir verlieren an Höhe. Ja, hab ich mitgekriegt. Hm? Ha! Ob du jemals nicht darauf reinfällst? Natascha? Die Menschen halten uns für unsterblich. Prüfen wir das doch nach. Treten Sie zurück. Gefällt's Ihnen? Nicht mal ich weiß, was der kann. Wollen Sie es rausfinden? Oh oh. Excelsior! Captain America ohne Kapuze vielleicht. Stan Lee haben wir gerettet. Zwei Mini-Kits. Ein goldiger Stein. Zwei goldige Steine. Sie werden verlieren. Es mangelt Ihnen an Überzeugung. Ich glaube nicht, dass... Das kann das Ding also. Agent Coulson hat's erwischt. Die hätten Sie für ihn signieren sollen. Es gab mal eine Idee. Stark weiß davon. Die sogenannte Avengers-Initiative. Die Idee war, eine Gruppe von außergewöhnlichen Leuten zusammenzubringen. Zu sehen, ob sie zu was Größerem werden können. Phil Coulson hat noch an diese Idee geglaubt, als er gestorben ist. An Helden. Ich tanze bestimmt nicht nach Furys Pfeife. Ich auch nicht. Aber im Moment müssen wir das beiseite lassen und unseren Job machen. Loki braucht eine Energiequelle, wenn wir eine Liste zusammenstellen. Ist persönlich. Er will uns besiegen und er will dabei gesehen werden. Er will ein Publikum. Das hier ist die Premiere und Loki ist eine ausgewachsene Diva. Er will Blumen, er will Paraden, er will ein Monument, das in den Himmel aufragt mit seinem Namen drauf. Labor. Ich beende jetzt den Part. Adios, amigos. Und damit hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Part Nushu Gaming Lego Marvel Avengers. Man sollte aus seinem Leben eine Fernsehserie machen. Ich will sie mir ansehen. Ich nicht. Würde sie nicht anschauen. müssen los. Und wohin? Erkläre ich unterwegs. Können Sie einen von diesen Jets fliegen? Ich kann das. Vielleicht solltest du deine Dienste in Rechnung stellen. Aber sag dem Direktor nicht. Ach so, und dann ohne, dann da, und dann da. Vielleicht solltest du deine Dienste in Rechnung stellen. Aber sag dem Direktor nicht, dass das von mir kam. Danke. Haben Sie eine Ausrüstung? Ja. Anziehen. So. Coulson! Nein, du warst der Beste, den ich je kannte. Du wirst gerecht werden. Ich hole die Avengers und werde dich rächen. Coulson. Hä? Der Funk funktioniert wieder? Oh, hey, Sie sind es. Der Helicarrier ist gestrandet, also sind Sie im Moment allein gegen Loki. Sorry. Ach ja, beschädigen Sie bitte nicht den Quinjet, okay? Sir, ich habe den Arc-Reaktor abgeschaltet. Aber das Gerät versorgt sich bereits selbst. Das Kraftfeld ist pure Energie. Nicht zu durchbrechen. Ja, habe ich gemerkt. Plan B. Sir, der Mark 7 ist noch nicht einsatzbereit. Dann lass die Heckspoiler weg, die Zeit drängt. Bitte sag mir, dass du jetzt an meine Menschlichkeit appellierst. Eigentlich hatte ich vor, dir zu drohen. Was sollte ich fürchten? Die Avengers. Ich habe eine Armee. Wir haben einen Hulk. Wie sollen deine Freunde Zeit für mich finden, wenn sie damit beschäftigt sind, gegen dich zu kämpfen? Das klappt gewöhnlich. Ist nicht ungewöhnlich. Jarvis, aktivieren! Doch eine Armee. Loki! Schalte den Tesseract ab oder ich zerstöre ihn! Das kannst du nicht. Er kann nicht gestoppt werden. Jetzt gibt es nur noch den Krieg. Dann muss es sein. Tasche? Ich sehe ihn. Agent Hill. Thor, hören Sie mich? Ich hoffe, Sie haben Ihren Kommunikator noch. Weichen Sie Lokis Angriffen aus, bevor Sie ihn außer Gefecht setzen. Das Letzte, was wir jetzt brauchen, ist ein Donnergott, der nicht Herr seiner selbst ist. Na, na. Voll coole Musik. Agent Barton, Agent Romanoff, bitte melden. Nun, ich schätze, Sie sind beschäftigt. Wir kommen auf 3 Uhr. Richtung Norden. Alle zerstören alle von diesen Dingen. Oh ja. Na, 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 na. Oh. Boom, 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 boom. Ah. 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 Wahnsinn wird mit deiner Herrschaft enden. Gefühle. Tony, siehst du das? Ich sehe es, aber ich glaub's noch nicht so richtig. Hat sich Banner schon blicken lassen? Banner? Hier sitzen noch Zivilisten fest. Loki. Wir sind leichte Beute da unten. Captain Rogers, kommen. In Ihrer Nähe sitzen Zivilisten fest. Das Gebiet muss sofort geräumt werden. Können Sie die aufhalten? Captain, ist mir ein aufrichtiges Vergnügen. Kannst du kämpfen? Bam, bam, badam, bam, ba, bam, bam. Tut mir leid. Oh. Wer sind diese Typen? Was wollen sie von uns? Und nimm das und das. Gehen wir über ein paar Runden. Danke für die Rettung. Diese Typen sind nicht von hier, oder? Wir müssen da wieder rauf. Wow. So cool. Findet ihr nicht? So, ui. Wir sitzen hier fest! Hey. Eine Lücke. 4, 3. Oh, danke. Ich habe mich schon wie eine Schaufensterpuppe gefühlt. Boah, das ist ja wirklich eine Schlacht. Wow. Ich sag jetzt, es ist wirklich eine Mega-Schlacht. Ich kann Multitasking. So, schön zusammenbauen. Zuerst das. Entweder kein Auto. Nein, das ist etwas völlig anderes. Eine Sorge weniger. So, dann schieße ich Flutenfilter habe. Cap. Oh, es ist doch kein Auto. Pizzeria! Hallo? Kann uns irgendwer befreien? Er ist praktischer, als man denkt. Ja, befreien die doch grad. Ah, ich weiß noch, wie das... Danke. Ich fahre nie wieder mit dem Bus. So. Da machen wir das kaputt. So. So. Zerstöre mal weitere Sachen, wie zum Beispiel das. Boah, das ist ein cooles Spiel, finde ich bis jetzt. Bis jetzt haben wir noch gar keinen Bock gehabt, oder? Ja, haben wir noch nicht, oder? Genau das gleiche wieder, aber... Es ist doch Zeit, du dein Schreck. Aber was? Hey, können Sie dieses Zeug von mir runterholen? Hilfe, wir stecken hier fest! Oh, vielen Dank. Übrigens, cooles Kostüm. Na, danke. Ist nicht so schwer. Boom. Es ist wirklich Armee. Was auch immer. Schiessen. Danke. Ich sag das nur zu eurer Sicherheit. Aber... Ah ja. Wir sind ja Polizisten. Lass sie doch mal arbeiten. Wir brauchen mehr Stats. Einfach in dem Level jetzt. Oh, es sind 13.000. Das zerstören. Soll der Kampf von New York. Wow. Wichtigster Kampf. Oder besser gesagt, eine richtige Schlacht. Schnell mal ein Kampf, das ist eine Schlacht. Was? 2 für 3 Hydranten. Ich spiele jetzt einfach, weil ich Lust habe und für euch. Oh, Minikit. Sollen wir das jetzt holen? Wow, mein Bürger. Hey, ich kann kein Futter nicht. Viel noch war das Superheld werden. Ich muss alles kaputt machen. Alter. Muss nicht mehr lang warten, Lady. So. Ja. Das Auto kaputt machen. Können wir nicht, also gut. Kommen wir in dem Laden rein. So. Ach, echt? Ey, man will doch kein Mädchen. Oder besser gesagt, man will dort niemand. Aber wenn das euer Job ist, Pizzas, dürfen ihr auch nicht essen. Seht ihr wieso? Aua. Weil ihr kein Maul habt zum Essen. Oder? Ja, habt wirklich kein Maul zum Essen. Ich habe das Gefühl, nach dem Kampf da jetzt, der erste Level irgendwie vorbei sein. So habe ich das Chitauri. Ich sehe den Angriff. Danke für die Hilfe. Was geht hier eigentlich vor sich? Nee. Wir haben seine Aufmerksamkeit. Und nun? Wie sieht's da oben aus? Das Kraftfeld um den Würfel ist undurchdringbar. Thor hat recht, wir müssen uns erst um die hier kümmern. Und wie machen wir das? Als ein Team. Ich fürchte, ich habe schlechte Nachrichten, Leute. Der Helicarrier kommt immer noch nicht vom Fleck. Sie werden Lokis Armee allein aufhalten müssen, bis wir Verstärkung schicken können. Tut mir leid. Ich habe mit Loki noch was zu klären. Ja, stell dich hinten an. Lass das. Loki wird die Angriffe auf uns konzentrieren und genau das brauchen wir, sonst laufen diese Dinger amok. So, kein Würfel mehr sind da. Das ist gut. Kein Zivilisten. Nee. Das ist gut. Sind alle wahrscheinlich im Helicarrier. Außer einer oder vielleicht einer nicht. Da muss vielleicht noch ein hingehen. Man tut halt, was nötig ist. Man tut halt, was nötig ist. Ja. Gut gesagt, Herr. Und boom. Ah, ich weiß noch, wie das geht. Ha, ich wusste, diese Hinweissignale wären nützlich. Boom. Yeah. Hat cool ausgesehen. Und ja, wow. Jetzt kommt erst dazu, dass es cool ausgesehen hat. Na, na, na. Ui, ah, Chitauris. Ich hasse Chitauris. Ich finde Chitauris jetzt auch nicht cool. Weißt du, wie es ist, wenn man zerstört wird? Nein, weiß ich nicht. Weißt du es vielleicht? So, weg mit dem Zeug. Alles schön einsammeln. das gesehen. Was ist denn das? Kann ich nicht. Ah, nicht wichtig. Oder? Sir, es kommen noch mehr. Gut, beschäftigen wir sie. Seid ihr tot? Steht wieder auf. Uh-oh. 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 Was muss ich machen? Hier Maria Hill. Wie kann ich... Ja, das ist glaub's. Super Hilfe! Kampf. War cool. Aber da, wie cool der kämpft. Also ich finde allgemein, das Spiel ist mega cool. Und hier halt. Was ist eure Meinung dazu für jetzt? Schreibt es doch in die Kommentare. Ich kann's doch gewusst, irgendwie Fähigkeit kann man jetzt gerade nicht benutzen im Moment. Wir gehen ja in den Level wieder zurück. B, dann A drücken. So geht's richtig, Feuer löschen. Hawkeye, wieso hast du gesagt, einen Fisch umgebracht? Schon wieder. Hawkeye, wieso bringst du Fische um? Na, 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 na. Was Adventure? So, Cap liegt oben. Reden wir über ein paar Runden. Üben wir ein paar Runden. Ja. Ja. Insgesamt eigentlich sechs goldige Steine bekommen, wenn man im ersten Durchlauf alles einsammelt, oder? Also, das Ganze sieht ziemlich furchtbar aus. Stark, wir haben ihn. Banner? Wie du sagtest. Dann soll er sich mal bereit machen. Ich bringe die Party zu euch. Ich sehe noch nichts, was nach Party aussieht. Dr. Banner. Das wäre der ideale Zeitpunkt, um wütend zu werden. Das ist mein Geheimnis, Captain. Ich bin immer wütend. Ich schätze, die Verstärkung ist eingetroffen. Sie sollten dieses Ding so schnell wie möglich vom Himmel holen. Wartet! haben, glaube ich, sehr viel fertig. Excelsior! Mal 7. Tot. America Girl. America Girl. Cool. Stanley haben wir so selber nicht gerettet. Zwei Mini-Kits für den Schluss. Zwei goldige Steine. Geschichte fortsetzen. Schickt die anderen. Leute, Sag an, Captain. Mal herhören. Halten wir die Typen in Schach, bis wir das Portal schließen können. Warten, Sie gehen als Späher rauf aufs Dach. Melden Sie Verbände und Einzelkämpfer. Stark, zur Absperrung. Drängt zurück, was sich weiter entfernt als 3 Blocks oder verwandle es in Asche. Aber gut festhalten, Legolas. Thor, versuch vor dem Portal einen Engpass zu bilden. Halt sie auf. Setz deine Blitze ein. Sie und ich bleiben am Boden und kämpfen hier weiter. Und Hulk. Draufhauen. Rogers, Romanoff, sobald das Gebiet gesichert ist, müssen Sie zu den anderen stoßen. Hier sind viel mehr Aliens, als wir dachten. Oh, zum Glück ist das keine Mission. Ja doch, der erste Film noch nicht fertig. Uns geht's gut. Uns geht's gut, oder? Ey. Captain, das bringt alles überhaupt nichts, wenn wir das Portal nicht schließen. Schwere Geschütze helfen nicht. Vielleicht braucht man die gar nicht. Da kommen Sie nur mit einer Mitfahrgelegenheit drauf. Die hab ich schon. Ich könnte aber einen kleinen Schubs gebrauchen. Sind Sie sicher? Ja, das wird lustig. Warte! Wir brauchen mehr als coole Sprüche und Hulk-Ausbrüche, um die restlichen riesigen Alien-Kreaturen zu vernichten. Laut Berichten sind sie nicht nur groß und gruselig, sondern anscheinend auch durch eine Panzerung geschützt, die schwer zu knacken sein dürfte. Wenn wir dieses Portal irgendwie schließen und Loki besiegen wollen, dann müssen sie sich sammeln und als Avengers zusammenarbeiten. Hey, hört sich irgendwie gut an. Viel Glück! Direktor Fury, der Sicherheitsrat hat entschieden. Wir sprechen hier von der Insel Manhattan. Solange mein Team nicht gescheitert ist, werde ich keinen nuklearen Angriff auf unsere Zivilbevölkerung anordnen. Okay, drehen, drehen. Vorsicht, Vorsicht! Thor, hören Sie mich? Unsere Sensoren haben am Kopf dieses Leviathan-Dings eine Schwachstelle entdeckt. Versuchen Sie, dorthin zu gelangen. Aber ja, er kann die zwei Sachen zerstören. Oh. Sir, ein Jet macht sich startbereit. Direktor Fury hat keine Befehlsgewalt mehr. Aufhebungsorder 7 Alpha. Alpha 1-1 bestätigt. Stark, hören Sie mich. Eine Atomrakete ist im Anflug auf die Stadt. Wie viel Zeit? 3 Minuten, maximal. Paket abgeschickt. Captain, die Bank 42. Ecke Madison. Da wurden sehr viele Zivilisten zusammengetrieben. Bin unterwegs. Anscheinend ist der Haupteingang zur Bank blockiert. Sie werden sich den Weg freiräumen müssen. Dann beende ich da den Part und sage Tschüss. Und damit hallo und herzlich willkommen zurück zu einem weiteren Part. Lego Marvel Avengers. Ja. Heute haben wir auch einen Part gemacht. Und es sieht jetzt nicht aus. Nützt das. Ach, wird so hässlich. So. Das löschen. Boom, das löschen. Das löschen. Ja, verletzt sich auch gar nicht. Wenn man es kann, verletzt man sich auch nicht. So, okay. Ah! Das gilt ja nicht für mich. Aber, gut, oh, das hat rausgegangen. Habe ich jetzt gar nicht gerechnet mit einem. Das war ja einfach gewesen zum bekommen. Keine Sorge, ich werde auch Lego Star Wars die komplette Saga fertig machen, aber zuerst mache ich das Spiel in 100% fertig. Weil ihr wisst ja, ich speichere lieber. Und dann, weil ich habe jetzt nur 3 Stunden Zeit, das ist ja viel, aber trotzdem lieber speichere, weil es dann wieder müssen von vorne anfangen. Fast haben wir's. So, schön blaues Set eingesammelt. Ich glaube, recht viel haben das Spiel schon und sind's gerne. Ja, ich weiß. Wer? Oder Hulk Klar, ich oder geh das mit Hulk dir durch. und sowas. Besser gesagt. Der Hawkeye hat schon wieder wollen Fisch abschiessen. Kann man fischen. Tut mir leid. Was nicht? Wer? Bitte? Captain America nochmal die eigene Version. Sind ja praktisch nämlich. Ja, was soll ich sagen, schon die Versionen von Captain America. Jetzt haben wir schon vier. So eine muss ich kaufen. So, halt. Ach, wusste ich's doch. So, wow, noch ein 10.000er. Wow. Werde ich ja in dem Level mit Münzen richtig verwöhnt. Und dann noch ein Tausiger dazu. Bitte. Das ist doch richtig schön. Hat Hawkeye wieder Fische abgeschossen. Ey! Stats! Stats sammeln ist mein Lieblingshobby, glaub's. Captain berichtet eh nicht mehr. Du bist unwichtig für mich. Ist eigentlich, finde ich ihm schon eigentlich recht wichtig, aber ich sag das jetzt eben, weil... Irgendwie will ich nicht mehr nachher gehen. Ui, ui, ui! Oh! Oh! Mach mal da doch nur lieber rein. Das ist sicher sogar. So. Oh. Zum Kampf empfehle ich eben Captain America. Wisst ihr wieso? Kann sich halt schützen vor den Bösewichten. Darum hab ich das jetzt gesagt. Ja, kann man nicht kaputt machen. Ja, voll blöd. Sind leichte Beute da. Sie sollten den Geiseln nicht zu nahe kommen. Wir wollen nicht die Aufmerksamkeit der Aliens auf sie lenken. Oh, Battle Avenger sind wir geworden. Total cool. Ich glaube, wir sollten Du weißt, es gibt kein Zurück. Geiseln helfen. Ah. uns nicht zu schwer. Raus hier! Ja, wirklich alle News da. Kommt, Jungs. Wir sind alle auf derselben Seite. Tot. Gehen wir über ein paar Runden. Worauf warten Sie noch? So, es ist für den Tod. Muss ein Tor ein bisschen Tore. Nein, Scherz. Okay, da muss ich auch zugeben, der ist jetzt ein bisschen schlecht gewesen. Ui. Hey, jetzt kann ich den Geld da ganz einsammeln. Wenn ich will. Sind nicht eigentlich Super Falcon doch noch geldsüchtig? Das sind sie doch. Man tut halt, was nötig ist. Boom. Okay. Oh, das Geld kann man jetzt nicht sammeln. Ey. Ist das nicht unverschämt gemein? Haha. Das reicht. Stark, es kommen sonst immer mehr. Das ist eine Atomrakete im Anflug, die geht gleich hoch. Und ich weiß schon, wo ich sie hinbringe. Hawkeye! Ich hab ihn. Romanoff, Selvig sagte, dass sie Lokis Zepter brauchen, um den Tesseract zu stören. Hulk könnte es vielleicht beschaffen, wenn sie ihm dabei helfen, den echten Loki zu finden. Ja, sie zielt auch immer so schlecht. Toll gemacht, Black Widow. Oh, was ist das? Genug! Ihr alle seid meiner nicht würdig. Ich bin ein Gott, du stumpfe Kreatur. Ich lasse mich nicht malträtieren von... Nimm das. Mickriger Gott! Aber ich bin Stan Lee. Tut mir leid. Stehle ich Ihnen die Show. War schon mega langer Level. Verdient sich auch der letzte Level, dass er so lang ist. Sie sehen mich nicht. Ich kann es schließen. Hört mich jemand? Level abgeschlossen, freies Spiel freigeschaltet. Excelsior! Hulk! Nick Fury Busca. Captain America. Thor. Also Loki! Muss ich aber kaufen. Komm schon, Stark. Schließen. Teufelskerl. Er wird nicht langsamer. Was ist passiert? Sag, dass mich niemand geküsst hat. Wir haben gewonnen. Okay, ja. Hurra, gut gemacht, Leute. Wir sind nicht fertig. Wir haben gerade erfahren, Dass die Heldentaten der Avengers, die den außerirdischen Angriff abgewehrt haben, für viele eine Quelle des Trostes und ein Grund zum Feiern sind. Während Manhattan Nur wirklich schön zu wissen, dass Sie dort draußen sind, oder? Jemand passt auf uns auf. Ich liebe dich, Thor! Und dann macht er Piu Piu! Und die Luft macht Karu! Und dann kommt dieser grüne Typ und macht Ra! Ich fühle mich sicher mit diesen Typen da draußen. Ich will einfach Danke sagen. Selbst, ihrem plötzlichen Auftauchen und ihrem plötzlichen Verschwinden laut. Kann man sich jetzt nicht anschauen, erst am Schluss. Herr Strucker, wenn man von unserer Arbeit erfährt, dass wir Hydra dienen. Hydra. Shield. Zwei Seiten einer Münze, die jetzt wertlos ist. Was wir haben, ist mehr wert, als die sich vorstellen können. Herr Strucker, Fury hat alles veröffentlicht. Alles, was er weiß. Früher oder später stoßen sie auf die Zwillinge. Die Welt braucht keine Spione mehr. Und auch keine Helden. Das ist das Zeitalter der Wunder. Nichts ist grauenvoller als ein Wunder. Die Basis muss einsatzbereit werden. Sollen wir anfangen? Wir gehen lieber jetzt in die Stadt. Und in der Kunde. Was ist das eine Mission? Ja, ist das eine Mission? Ja. Das ist auch eine Mission. Was ist das? Jetzt fliegen wir runter. Total cool. Schlägertypen frei herumlaufen. Bitte kümmern Sie sich darum, ehe alles zu spät ist. Die sind sauer auf mich! Ich weiß nicht wieso! So erledigt ein Agent von Hydra seine Angelegenheiten. Keine Kapitulation! Ich hätte mein Nickerchen wohl woanders machen sollen! Noch ein Sieg für die Guten. Eigentlich klebe ich Punkte an die Wand, um mir das aktuelle Ergebnis zu merken, aber ich versuche davon loszukommen. Damit ihr da auch ein bisschen einen Blick vor der Stadt habt. So viele Autos in der Stadt und du bist meins. Das ist so cool. Ich hab sie gar nicht gesehen, Sir. bedenkt, dass wir nur Klebefolie, Pfeifenreiniger und kleine Trümmer hatten, die vom Himmel geregnet sind. Hopp. Zu Fuß kommt man auch nicht so weit. Hui! Es ist immer noch Gold. Medaille. Ui. Möchtest du ein Foto meiner Größe sehen? Das war's. Hab ich da. Natürlich. Sieht aus. Von 14 Dieser Steve Rogers erinnert mich an ein schmächtiges Kind von früher. Oh, wenn du nur... Konzentriert das Feuer auf die Schwächsten! Was passiert ist? Das waren eben wirklich hochqualitative Heldentaten. Diese üblen Kerle zittern wie Espenlaub. Projekt Insight ist etwas, woran SHIELD heimlich seit geraumer Zeit arbeitet. Einfach gesagt werden Helicarrier der nächsten Generation per Satellit miteinander verlinkt, um weltweit Bedrohungen aufzuhalten, ehe sie auftreten. Ziemlich cool, was? Ich sollte Ihnen wahrscheinlich nicht alles einfach so erzählen, für den Fall, dass jemand Böses zuhört und alles für eigene Zwecke sabotieren will. Aber wie wahrscheinlich ist das schon? Ich bin Agent Sharon Carter von S.H.I.E.L.D., Sondereinheit. Nun, nicht mehr, aber ich greife schon wieder voraus. Ich beginne lieber am Anfang. Eine Geiselnahme auf einer Satellitenstartplattform von S.H.I.E.L.D. unterbrach Captain Steve Rogers morgendliches Training. Die Mannschaft wurde vom gefährlichen Josh Betrock gefangen genommen und Captain America sollte sie sicher nach Hause bringen. Dank seinem spritzigen Auftritt verpasste Cap buchstäblich sein Boot. Deshalb war er auf die Hilfe des netten Brock Rumlow und seines Strike-Teams angewiesen, um die Mission auch reibungslos abzuschließen. Einen Moment, Cap. Ich bring Sie schon hier rauf. Man glaubt, man versinkt im Boden. Danke. Cap, Betrock ist auf der Brücke im hinteren Teil des Schiffs. Wir müssen zu ihm gelangen. Da beende ich den Part. Adios amigos.